Das ist ja ganz wichtig. Das ist ja ganz wichtig. Notfalls auch vor Gott, wir haben nie drüber geredet, doch wir halten unser Wort. Alles, weil wir freundlos sind. Weil wir freundlos sind. Manche sind gestorben, andere gehen weg. Doch wir hier haben einfach immer alles überleert. Wir sind anders als die anderen, auch wenn's keine anderen gibt. Wir schwören uns immer wieder, dass das Beste vor uns liegt. Die Jahre ließen Spuren, man kann sie deutlich sehen. Wir würden uns das so nie sagen, weil wir freundlos sind. Wir streiten uns, vertragen uns, weil wir noch Freunde sind. Wir sind immer da, auch ohne Grund, weil wir noch Freunde sind. Und wieder ist ein Jahr vorüber, und wieder ist mein Bierglas leer. Und wieder ein paar Pfeifen und auch ne Tätowierung mehr. Irgendeine Liebe, was irgendwann mal wird, werden wir uns jemals ändern. Wenn wir verlieren, wollen wir uns auf. Alles, weil wir Freunde sind. Der Rest der Welt, wir scheißen auf. Alles, weil wir Freunde sind. Wir bleiben, wir bleiben, wir siegen, weil wir noch Freunde sind. Nichts wird uns verkriegen, weil wir Freunde sind.